Da haben wir das gute Ding. Kaum in Amerika und schon Terror machen. Sollen hier in Deckung gehen und pusten jeden weg. Da werden hundertprozentig welche kommen. Nur Geduld. Die Glock ist ready. Weidet auf jeden Fall Idioten. Als ob die den da oben nicht sehen. Oh, so klar. Oh, ja, wussten die, dass ich da stehe. So, der erste. Versuchen wir Headshots hinzubekommen. Fertig. Leideschrank. Nur ein Problem. Headshot time. Oh, der hat das... Der hat das überlebt? War doch voll in die Birne. Aber ich schieße auf seinen dämlichen Namen. Na, fällst du runter? Und tschüss. Scheiße, dass die Mülltonne da unten nicht offen war. Hätten wir direkt den Trash entsorgt. Okay, bevor wir gehen, heben wir noch die Munition auf. Nice, nice, nice. Dann mal drauf. Bring ich dich zurück. Machen wir irgendwas an. Irgendwas. Oh, Gott, das ist ja nicht. Oh, ja. Oh, ja. Oh, ja. Wir sollten auf jeden Fall, wie gesagt, Aufträge für Little Jacob machen. Oh, ja. Gehen wir zu dem Fettsack, Flat Machen ein paar Missionen für die Idioten Oh shit Ich wusste, dass passiert Früher oder später Dämliches Motorrad Einmal hier aufgepasst Man fliegt ganz schön weit Ich fliege über den Lenker und Explodiere am besten noch Oh, da ist er doch Gehen wir später in S-Plat Bulle in der Scheiner-Schraub Dialoge sind immer geil Ja, ja, sehen Sie später, Mel Sie sind immer ein Lasshole, Mikki Ey, schau mal, wo du gehst Ey, ey, ey Ich versuchte dir Fuck you Entschuldigung Ich versuchte dir, wenn du gehst, ok? So, Eyvon, ich sehen Sie später, ok? Jokko, Fetty Roman's cousin What's your name again? Big Mouth Prick Where, Cassius, sit down Cousin Nico That's it, Nico Not Big Mouth Prick You're a funny guy I try No, I try I'll let you take this shit out of me Take this shit? Yes, Mikki about I don't understand Agh, people who fuck with me Get fucked with Okay, fine Calm down Whatever Some old men Not paid me in months And I'm not the kind of person Who's treated this way Old bastard owns a china shop And a Camden Avenue in Duke's Here you go Don't hurt him Just teach him a lesson I don't need a bar to teach a lesson Richtig, I have a knife Haha, without a gun Oh, this is a knife Können, wenn nehmen wir ein Taxi Okay, wir müssen aber hinten einsteigen Es ist schon öfters passiert, dass ich das Taxi geklaut habe Anstatt einfach da mitzufahren Auf zum Ziel, Lord Können die Fahrt auch rüberspringen So, geil, wir sind ein Gangster und fahren zu den ganzen Aktionen mit dem Taxi Spart vielleicht Geld Wer weiß Hey, let me eat You are Vlad's protection money, old man Big Vlad and his protection money I'm so scared What I need protection from Ich glaub vor ihm You think this door is going to save your shop There's shit I can break out here Vlad should pay me to tell puns like you to go away He gets no money Okay Der wollte es nicht anders Nehmen wir eine Mülltonne oder so Haben wir denn hier liegen Irgendwas in der Seitengasse Son of a bitch Renn, renn, renn Oh mein Gott, renn Renn, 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 renn Oh Sorry Haben wir denn hier Hier, da haben wir so ein Steinchen liegen oder so Von dem können wir was nehmen Die Kacke werfen wir da jetzt rein Einfach nur Kabu machen Was der hell ist nicht kaputt gegangen Okay Vielleicht durch das Fenster Nicht durch die Tür Mit voll verdrehten Augen Das war viel zu easy Viel zu easy Das brauch ich Moment Wo ist mein Gefährdingens Taxi Wir kamen mit dem Taxi Das Taxi steht da sogar noch Fahren wir zurück mit dem Taxi Spart Zeit bei den ganzen langweiligen Aufträgen Wir hier noch machen müssen Und zurück Später haben wir so viel Kohle Da werden die ganzen Taxifahrten überhaupt nicht ins Gericht fallen What the fuck Wow Oh mein Gott Ich bin schon mal drauf gegangen bei sowas Rache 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 Hey Yokel You managed to do the job? Get a lot of his money? He paid up I had to smash the shopper pretty good But he paid Don't worry you little peasant head about it Stupid jerk made a mistake of telling me How much he gets that shit for back east He's the biggest crook in the neighborhood Lucky I don't tell his customers what they're paying for That it? Can I go now? Sure Get out of my face Die sind immer so nett Kann man nicht sagen Hey guter Job Perfekt Aber nö Okay Mission für Little Jacob Hey wir haben sogar eine Karre Warum sind die denn da ausgestiegen? Der hell der Typ da hinten kann nicht mehr Drogen trifft schlechthin Dies will den amerikanischen Traum Mit Little Jacob Oh da haben wir wieder diese Person Fuck die Leute Wir fahren alles um Alles und jeden Ich werde ihn wieder Hey Coe How are you doing? This is so much fun You know Roman I haven't been having that much fun since I got here Has been a lot like hard work Well you should hang out with your cousin for a while Maybe that is the problem Sitting here with Bruce Well we're sitting here And pulling the cops And watching them show up and look around The fucking stupid bastards You shouldn't cry wolf Roman Who knows when you really need help Fuck I think they see us Have to call Nico Meine Fresse Nur Ärger machen Okay Gucken wir mal Den Idioten hier an How you doing? Cool Thank you very much Good Yes Ups Ich hab aus Versehen geskippt Fuck Ähm Ja Das war ein epic fail Fuck Ich wollte das wirklich nicht skippen Nervöse Finger heute Egal Fangen wir zu Little Jacob So hier kleine Konversationen gibt's immer Manchmal wollen die Freunde sein Erzählen witzige Geschichten und so Was ist denn wieder zu kacken? Viel Arbeit Wir gehen erst zu Little Jacob itives Schenk Tschück Tschük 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 ziet dah Okay, biegen wir ab. Fuck Strassenlatern. Fuck die alle. Nope. Friere erst mal ein böses Daumen runter. Mmmh, da werden wir auf jeden Fall noch mit Roman was machen. Okay, diesmal. Finger weg! Nicht die Cutscene scampen. Ja, wer ist mit dem Beste da? Wer ist das? Es ist Neko. Neko? Ja, ich blitze hart heute Nacht. Ich werde bald kommen. Das ist das. Ja, was? Ja, was? Oh, shit. After my man, Roman. Roman? He's okay? He's still waiting for his big break, eh? Big break? Sure. I promise I'll come for to have fallen on the car. A boy for Creek before him can't walk, you know? Genau, immer müssen wir fahren. Können die laufen. Ist doch viel gesünder. Nehmen wir die Karre. Die originale Rasterkarre. Kann man die Musik und sitzt man da drin, kriegt man automatisch Rasterloch. Muss man aufpassen. Ich bin sicher. Du könntest nicht die Fenster öffnen. Du könntest die Gange an der Karte. Halt weg, sehen Sie? Was ist das Problem? Ich bin bei einer Fresse, zieht sie einen durch. Ich weiß nicht, ob es all diese Herbe ist, aber... Ich habe eine Paranite, dass ich sie nicht vertraut. Wer hat das Problem? Ein paar Arbor-Schläge von der Crew. Der Bade-Mann kennt sie lange, aber ich glaube, sie hat ihn. Und wenn das falsch geht... Ich weiß nicht, was von der Bade-Mann geht. Du denkst, das ist ein Setup? Ich weiß nicht. Ich bin schmuckig hart. Schauen wir einfach mal. Schauen wir einfach mal. Okay, ich bin da wieder. Ungefähr, ich bin da. Am besten sollten wir aus dem Auto schießen. Bietet vielleicht ein bisschen mehr Schutz. Okay, da sind die doch. Verreckt! Jun! Terror, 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 Terror. Keiner hat überlebt. Versuchen uns hier abzuziehen. Da muss man nur mal drüber fahren. Boah, die Spur. Okay, wo ist Little Jacob? Ich würde sagen, wir haben die komplett auseinandergenommen. Ich habe sie. Ja, ich bin sehr gut, meine Aniko. Respekt. Fahra, Sabana, haben Sie in der Middlesbrough. No problemo. Oh, diese Reggae-Musik. Steigt voll in den Kopf. Man, das raucht da raus wie sonst was. Man, das raucht da raus wie sonst was. Here we be. Are you with me, brother? Um hinter der Mauer in Deckung zu gehen. All right, are you ready? I will set this place by fire to blood clad. Da kommt er schon runter. Oh, böser Kerl. Shit, shit, shit. Vorsichtig. Den kriegen wir aber. Kann ich nicht blind um die Ecke schießen? Das geht. Sag ich doch. Wir schießen genauso genau. Da fällt er die Treppe runter. Ins Glück geschossen. Check the window. See him up there.